Ja, du musst mehr ausholen. Die hat das zu früh gewendet. Ja, viel zu früh. Aus lauter Gewohnheit. Springen und um die Ecke. Immer weitermachen. Immer weiter rein. Weiter rein. Weiter rein. Weiter rein. Weiter mit Schenkel. Mit Schenkel. Mit Schenkel. So. Mehr. Mehr, Galopp. Ja. So. So. Immer weiter. Immer so. Jetzt war ich aber doch schnell. Oder nicht? Schnell nicht, aber das war schön. Schneller. Schneller. Mehr. Mehr. Schatz, Sieh, du hast das Gefühl, du hättest. Mehr. Mehr. Kommt rein raus. Mehr. Mehr. Gut. Ja. Herr. Ja. Ja. Ja, natürlich. Aber ich muss schon mal joggen gehen. Ja, natürlich. Ja. Der Reiter muss genau so fit sein, wie das Pferd. Bein, von hinten raus gucken. So, genau. Ihr müsst nur gucken Richtung. Ob der unten zwei oder drei ist. Dann müssen wir gleich noch mal einen Galopp machen. Also weiterziehen. Jawohl.